Hey, was geht's hier ab? Oh mein Gott! Was zur Hölle? Oh mein Gott! Dieses Gefühl! Das ist so cool! Ist das nicht cool? Oh, Boss! Das fühlt sich geil an! Ich fürchte, wir müssen dir dankbar sein, Klugsan! Du hast uns auf die Lecklenberger zum Schwart des Siegsaals gebracht! Und nun will dich jede Person lächeln, die gestorben ist! Jemals! Warte! Was ist mit denen, die in Altersschwäche gestorben sind? Die auch! Das ergibt keinen Sinn! Jetzt gib mir das Schwert zurück! Hm? Du ergibst keinen Sinn! Wölf den Blauen in den Vulkan! Verflucht, mein Schwert! Warte, Rat! Was machst du hier? Nachdem ich all die Weiber gesoffen und das Bier gevögelt habe, habe ich beschlossen, zurückzukommen. Für meinen Freund! Ich bin definitiv tot! Los an! Der Lote sagt die Wahrheit! Du hast in der Tat einen sehr guten Freund! Du hast recht, Mann! Ich will mal beenden, was ich angefangen habe! Und das Schwert ist ziemlich geil! Das habe ich doch die ganze Zeit gesagt! Nun, äh, bist du zurück? Ich bin zurück! Hä? Du bist zurück! Es wird endlich Zeit zu beenden, was ich vor 10.000 Jahren angefangen habe! Erleidest du immer noch Schmelzen wegen dieser Gesa, die du deine Flau nennst? Der Einzige, der Schmelzen erleiden wird, bist du! Du glaubst wirklich, du könntest uns alle besiegen! Weißt du das nicht? Ich halte die ganze Nacht lang durch! Ich bin nachtaktiv! Das wird ein richtig krasser Kampf, oder? Du sagst es! Du solltest dir Notizen machen! Ja, genau! Nicht umsonst habe ich all die Videospiele gespielt! Neuer Herausforderer! K.O. Flawless Victory! Finishing! Oh mein Gott! Es funktioniert! Ja, Bruder! Mach weiter! Adoro Ken! Brutalität! Animalität! Sex mit Zielen! Echt jetzt? Du kannst mich nicht besiegen! Du bist nur ein Dummel-Wuspel! Deine Beleidigungen sind lame! Brutalität! Ja! Ja! Oh! Pfeu! Pfeu! Heilige Scheiße! Wenn du jemals das Böse bekämpfen willst, musst du deine Sultan gelade halten! Vater! Eines Tages werde ich nach Amelika leisen! Dieses Lahn existiert noch nicht. Du bist Rolls Takagami? Hast du dich denn nie gefragt, warum wir die gleichen Nachnamen haben? Das kann nicht seien! Du bist so böse geworden! Ich musste alle Menschen auf dieser Welt lächeln, die gestolben sind. Abel, wenn du Menschen tötest, plädierst du damit nicht noch mehr Menschen, die du lächeln musst? Jaaa, soweit kann ich diesen süßen Job für immer fortsetzen! Du bist böse! Und du hättest deine Schulter geladen. Sayonala, Vater, son. Oh, fuck! Mutter Natur ist Ninja! Waschbär, geht's dir gut? Ich bin... ...slaulich. Aber du hast es geschafft! Du hast den Kopf deines Vaters abgesäbelt! Es ist wahr, Takagami wurde endlich vernichtet. Ja, der Ombre ist Muerte. Äh, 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 was ist das? Und so muerte! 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 Pink! Hier geht's bestimmt gut! Okay, wir sollten da jetzt runtergehen. Los geht's! Beallt euch! Wir sollten keine Zeit verlieren! Hey, Pink! Kennst du schon meine Schwester? Alles Gute! Danke! Ich wünsch dir nur, Blue wäre hier! Vergiss ihn einfach! Jungs sind überbewertend! Ah! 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 Was zum Fick ist das? Wow! Diese Party geht echt an! Ah! Meine Brüste! Ah! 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 Blue? Was geht hier ab? Sorry, bin spät dran. Ist echt ne lange Geschichte. So wie mein Schwanz! Ist das dein Ernst, Rat? Oh, Jumuelte! Geh dahin zu Lück, wo du hellgekommen bist! Hahaha! So leicht kannst du Takagami nicht bezwingen! Vater-san! Otsumo-Elte bist du auch? Als du mich besiegt hast, habe ich deine Frau in Ewigkeit gefangen genommen. Ein Takagami könnte niemals eine Geisha heiraten. Aber Vater-san, ich habe sie geliebt. Wie wäre es, wenn ihr euch wiederseht? Jungs, das Schicksal liegt nun in eulen Händen. Vorteil, nein, nein! Nein, Papa-san! Blue, hilf mir! Peng! Blue, das Schwert! Mach das, Rats! Blue! Blue! Ich kann mich nicht halten! Du kannst mich nicht mit einem Arm hochziehen! Aber sonst lasse ich das Schwert fallen! Tu es! Oder du lässt mich fallen! Tut mir leid. Was? Red! Hast du dir gerade vorgestellt, mich fallen zu lassen? Vielleicht? Ach, scheiß drauf. Red! Nein! Hör auf, dir das vorzustellen und zieh mich hoch! Nee. Nein! Ich dachte, wir wären dieses Mal Freunde. Sind wir. Ohh. Hm? Heff! Oh! Bye! Bukk! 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 Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. BR 2018